Mann. Ah ja, genau, wir sind noch am Clay so gewesen. Und es wird Tag. Nein, Nacht, meine ich. Fail. Fuck, dann ist, glaube ich, ein Hai. Komm, machen wir jetzt auch kurz. Aber wenn wir ein bisschen drauf kommen, gehen. Ich hoffe, wir sterben noch nicht. Das ist ein bisschen scheiße. Und dort ist der Hai, Alter, Mann. Er hat hure viel Hai. So, essen wir auch bald nicht viel, Mann. Und hä, wo ist das? Ah, und da, das sieht aus wie Wolle, Mann. Und ja, vielleicht könnt ihr immer noch keine Musik. Ja, irgendwie, es klappt immer noch nicht. Es tut mir sehr leid. Aber es ist doch auch ein bisschen schön. Ohne Musik hören wir mich sehr gut. Und jetzt würde ich sagen, sprinten wir heim. Mit dem Schwert in der Hand. Ah, zum Glück haben wir es angekennzeichnet. Also ist jetzt Niveau hin. Und jemand hat mir in den Kommentar geschrieben, ich soll keine Mods verwenden. Und da bin ich nicht ganz sicher gewesen, ob er Ding meint, der Strukturmod. Nur der, wo man. Fuck, jetzt kann ich nicht springen. Fuck, jetzt bin ich dran. Nur der Strukturmod oder alle Mods. Also ich finde, wenn ich alle Mods würde. Kacke, Mann! Halt, ich denke, wenn ich alle Mods ausfallen würde, dann finde ich, ist es nicht mehr witzig und jetzt hure laut. Dann wäre es gar nicht mehr witzig für euch. Halt, nein, wirklich, der Mo Creatures Mod, der ist hure geil, auch für euch und für mich. Und shit, Alter, Mann! Komm, sterb! Ja, merci. Oh. Nein! Oh, Kack. Die! Komm, schnell, schnell. Oh Mann, und ich segle so komisch. Komm jetzt schnell rein. Ja, geschafft. Und ja, ich hoffe, es. Ja, da, du kannst nicht schlafen, es ist immer so in der Nähe. Ja, cool, Mann. Fick dich, Alter. Sorry, hab ich gesagt. Und boah, ist ein bisschen laute Luft da. Ich weiß auch nicht, wieso. Und ich hoffe, heute geht's auch wieder mit dem Aufnehmen. Und sonst, nein, ich kann es wohl nie sagen. Und sonst könnt ihr mir. Sind aufgehört zu regnen. Nein, und sonst könnt ihr mir Kommentar schreiben, dass ich gefehlt habe. Boah, 48 Leben. Das könnte man brauchen für Bricks, aber ja, so schnell geht es noch nicht mit den Bricks. Also, was brauchen wir nicht? Brauchen wir auch nicht. Ein Fisch haben wir noch zum Essen. Was haben wir noch? Äpfel essen wir auch, ist gut, ja, essen wir. So, dann würde ich sagen. Was hätten wir? Das brennen wir auch gerade. Was gibt's fein zum Essen? Was gibt es noch zu essen? Nichts, okay. Oh, ah ja, genau, das habe ich letztes Mal bemerkt, wo ich das Video angeschaut habe von mir. Ich Depp han. Wow, Mann. Ich Depp han Kohle vergessen. Ja, ich bin schon ein bisschen blöd. Oh, Mann, jetzt haben wir bald das Stack Eisen, Alter. Wow, ganz geil. Mann, das muss ich echt essen. Oh, gefällt. Oh, jetzt kommen so kleine Äpfelchen. Und da habe ich mich immer gefragt, wie man Ding findet. Wie heißt denn das schon wieder? Wie man. Jetzt habe ich gerade Blackout. Wie man die Melonen zusammenfindet. Und die kann man ja gar nicht finden. Die sind ja in der Mine, in diesen Dungeon. Sind die ja in der Kiste, also neben dem Spawner gibt es immer so Kisten, spezielle Sachen drin. Und nur dort kann man die finden. Also das finde ich ein bisschen schwul eigentlich. Ich denke, wie Kürbis findet man die, aber ja, dann ist halt so. Und wäre cool, wenn man auch die Dinger würden finden. Das wäre sogar sehr cool. Also tun wir kurz das enchanten. So. Und dann. Wow, Alter, Mann, jetzt habe ich recht viel gekriegt. Ja, jetzt ihr noch gesagt, dass wir eben auf die Farm da noch warten. Wow, ein Hasel. Oh, bitte, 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 bitte. Bitte, bitte. Hahaha. Ja, das habe ich auch mal entdeckt. Ich bin Jude. Ich glaube, F5 ist es, ja? Nein, doch F5. Schau mich alle an, ich bin Jude. Boah, es geht so geil aus, Mann. Das ist so fun, macht da. Komm her. Was, so getroffen? Yeah. Oh, tut mir leid. Habe ich nicht. Ein Zieglein. Boah, ich bin ein bisschen aufgedreht, Mann. Wachs, wachs schneller. Eben, ich würde sagen, machen wir doch eben den Balkon, wo ich. euch gesagt habe. Machen wir mal. Und ist es gleich Holz? Ja, das ist es. So. Zäumen wir auch kurz. Dass es schön aussieht, der Balkon, dass es schön steht. Essen wir da, hä? Sehr schön, sehr schön. Brauchen wir auch nicht. Ja, was brauchen wir denn noch? Eisenspitzhacke kann man auch gut brauchen. Was noch, Mann? Ich studiere gerade. Ja, genau, eben ja, ich noch. Stickies brauchen wir unbedingt. Ich glaube, das langt. So. Boah, genau 64. Ja, ich glaube, das langt schon. Und sonst mal halt noch mehr. Mann, nee, das Wort kann ich einfach nicht. Sorry, weil ich es nicht kann. Ich weiß auch nicht, ich habe ein bisschen Problem mit dem Wort. Das scheißt mich ein bisschen an. Aber was kann man machen? Nichts kann man machen. Okay, lassen wir das an. Dann gehen wir mal da rauf. Und dann würde ich sagen, wo machen wir jetzt einen Balkon drüber? So das schön so über. Da außen wäre doch schön, oder? Ja, das finde ich jetzt echt wirklich noch schön. Da durch. Nein, gehen wir da. Machen wir da die Tür. Dann sieht es jetzt so beschissen aus mit den Fenstern. Also mit dem Glas. Dann Shift brauchen wir wieder mal. He? Ist immer nützlich. Schon immer nützlich gewesen. Dann balancieren wir ein bisschen da raus. Dass wir auch schönen Garten. Ein Balkon haben. Ein Balkon. Und dann würde ich sagen, sieht es gar nicht so schwul aus. Sieht, glaube, so richtig gut aus. Aber nein, wir brauchen viel mehr Zeug noch. Ich muss ja oben dran alles voller Zeug machen. Habe ich ganz verpennt. Und dann könnte ich auch genug brauchen. Ja, den Baum muss ich aber abfällen da. Ja, ist halt so, der Timmer mag gar nur halt, wenn man zuunterst trifft, aber ist egal. Na ja, okay. Dann halt kurz, jetzt kann ich von unten machen. Perfekt. Gehen wir wieder rauf. Und ja, da genau noch. So. Ah, okay, dummes Blatt. Ich habe ja die Blätter nochmal ein paar Mal gesagt. Oh, sorry, dass ich ein bisschen gekommen bin. Weiß auch nicht. Ja, ich habe noch gesagt, dass die wirklich echt aussehen. Ich liebe die Blätter, Mann. Und ja, eben. Kompliment. Und ja, jetzt habe ich meine Let's Adventure Map fertig gemacht. Also Adventure Map, sorry, ich sage immer Let's. Ah, keine Ahnung wieso. Meine Adventure Map fertig gebaut. Jetzt habe ich es am Pete, nein, nicht Pete, meine, sorry. Warte schon, wie heißt es schon wieder? Fuck, man, sorry, wenn das Video schaust, die Namen im Fusselbobbe, genau. Jetzt habe ich ihm geschickt und ja, Download-Link von mir, aber es gibt noch näher zum Downloaden. Ich bin ja, es könnte sehr eine Weile gehen, bis er es mal rein tut, weil er so wie viele Videos hat er erzählt. Ja, in meinen Videos hat er erzählt. Und dann würde ich sagen, ich mich sehr nicht zuerst, weil ich noch nicht gerade bekannt bin. Nicht, fast kann man sagen. Und boah, das langt sogar. Türe fehlt, eine Türe. Das sieht doch richtig schön aus. Sehr heimelig. Ja, sehr schön. Ich bin zufrieden. Nein, da. Und da schon an der Ende immer. Und wir Ah, okay, jetzt haben wir bald 9 Minuten. Die Eisen sollten auch gemacht sein, genau. Und dann. Das habe ich nicht wollen. So. Und dann können wir noch den da drauf tun. Also, ich habe gesagt, es langt nie hin, aber es ist schon Nacht geworden. Und das könnte nicht mal für den ersten langen. Okay, ja. Ach Mann. Ja, also der nächste Part ist dann, glaube ich, fertig, schätze ich jetzt mal. Und wir brauchen mehr Zäune, also mehr Stickies halt. Ja? So. Machen wir das sehr schön. Ich schätze jetzt einmal, das langt. Mhm, das wird lange. Dann tun wir das einmal enchanten. Ich weiß auch nicht, wieso enchanten sagen, stimmt ja gar nicht. Aber das Wort gefällt mir einfach so und mir fällt nie etwas anderes ein. Ja, wo sieht's gut aus? Tun wir mal da. Ja, da. Und dann würde ich sagen, holen wir ein bisschen.